Hallo zusammen, hier ist der Cletus von Ground Crew mit einem ganz kleinen Tipp, der aber sehr effektiv ist. Und zwar, wenn der Gegner so einen Strafe Run schickt, das heisst die fünf Helikopter, die zweimal über die Map fliegen, nehmt dann schnell eure Luftabwehr füre und probiert einen, der nicht am Rand ist, anzuvisieren. Also das heisst, entweder der in der Mitte oder die zwei nebendran. Schiesset los und wenn ihr Schwein habt, verwischt drei von diesen Helikoptern. Und beachtet, es gibt drei Point-Streak-Punkte für so eine einfache Aktion. Es gibt fast keinen einfacheren Weg, Point-Streak-Punkte in dieser Menge so schnell zu bekommen. Darum, es lohnt sich absolut, wenn man einen Raketenwerfer oder so dabei hat, den schnell vorzunehmen, die drei schnell vom Himmel zu holen, und dann hat man auch nur noch zwei, die zurückkehren, und kann die auch noch holen und hat somit fünf gemacht. Ich hoffe, dass es geholfen. Schönen zusammen.